Greenbirth Werkstatt. Von Eltern für Eltern. Zum Hören und Nachlesen. Thema 1: Babys Herztöne abhören. Vorweg dieser Hinweis. Eine Leitlinie ist ein nüchterner Text. Er ersetzt nicht eine Haltung der Achtsamkeit und des Respekts zwischen Eltern und diensthabendem Personal. Eine Geburt ist ein sehr bewegender, aufregender und lebendiger Übergang in eine ganz neue Lebensphase für Sie, Ihr Baby und den Vater. Darum unsere Anregung: Fragen Sie schon bei der Anmeldung beim Personal nach, ob in dieser Klinik nach den neuen Leitlinien gearbeitet wird. Schreiben Sie Ihre Fragen auf, damit nichts vergessen wird. Alle sind um eine bestmögliche Betreuung für Sie und das Baby bemüht, auch wenn zurzeit eine 1:1 Begleitung in der Klinik nur selten möglich ist. Schenken Sie sich und dem Baby Zeit, Gelassenheit und Zutrauen in Ihren Geburtsprozess. Gemeinsam schaffen Sie den Weg, der vor Ihnen liegt. Schauen Sie wenig auf die Uhr. Erinnern Sie sich mehr an Bilder von untergehender Sonne, dem weiten Meer oder einer schützenden Höhle. Und kuscheln Sie sich zum Kraftsammeln in Ihr eigenes, vertrautes Kopfkissen. Abhören der Herztöne. Das Dauer-CTG bei Aufnahme in der Klinik soll nicht mehr routinemäßig erfolgen. Punktuelles Abhören der Herztöne über das Pinat-Hörrohr oder die Dopplersonographie wird als vorteilhaft gesehen. Vorteile gegenüber der CTG-Dauerüberwachung werden als gesichert betrachtet. Voraussetzung: 1:1 Betreuung durch eine Hebamme. Sie kann durch ihre stete Anwesenheit und punktuelles Abhören sicherstellen, was sonst die Technik macht. Die Dokumentation der Herztöne soll verlässlich und lückenlos erfolgen. Der mütterliche Puls soll ebenfalls regelmäßig festgestellt und dokumentiert werden. 1:1 Betreuung wo und wo nicht. Im arztgeleiteten Kreissaal ist die 1:1 Betreuung wegen Hebammenmangel zurzeit nur selten möglich. Sie ist aber gegeben bei ambulanten Beleggeburten in der Klinik, eventuell in einem Hebammenkreissaal und sicher im Geburtshaus oder zu Hause. Studien belegen Nachteile für das Dauer-CTG. Das CTG wird wegen der ungünstigen Folgewirkungen auf den ganzen Geburtsprozess nicht mehr mit Priorität empfohlen. Das CTG bewirkt Bewegungseinschränkungen. Darum soll Telemetrie vermehrt angeboten werden. Bei der Telemetrie werden die Überwachungsdaten per Funk übertragen. Eine Frau kann sich bewegen und zum Beispiel spazieren gehen. Allerdings darf sie wegen möglicher Funklöcher nur vorgeschriebene Bereiche entlang gehen. Was Eltern aber wissen sollten: Wenn künstliche Wehenmittel verabreicht werden, muss mit Dauer-CTG kontrolliert werden. Nicht jedes Kind verträgt die Wehenmittel. Der Herzschlag des Kindes wird als Anzeiger für den Zustand des Kindes überwacht. Dabei gibt es nachweislich häufig Fehleinschätzungen über das Befinden des Kindes. Bei künstlichen Wehen zieht sich die Gebärmutter krampfartig zusammen. Mit der Zeit werden die Schmerzen meist unerträglich. Medikamente werden zur Linderung angeboten. Schmerzmittel werden in die Vene gespritzt oder eine PDA wird gelegt, um den Unterkörper der Frau weitgehend zu betäuben. Häufiger Grund für einen Kaiserschnitt sind wehenverstärkende Medikamente plus PDA plus mit CTG gemessene schlechte Herztöne. Wovon Eltern ausgehen können? Geburtsbereite Kinder brauchen Zeit, um sich durch den Geburtsweg durchzuwinden. Wehen werden durch Hormone ausgelöst. Sie bilden sich langsam und werden mit der Zeit immer stärker. Wie die Mutter braucht auch ein Baby zwischendurch Pausen. Die Rückkehr zu naturgemäßem Gebären verdanken wir der Forschung bei nicht industrialisierten Gesellschaften,
Das wiederentdeckte Erfahrungswissen breitete sich vor allem durch die Arbeit von Hebammen aus. Vielen Dank für Ihr Interesse. Eine gute Geburtsvorbereitung, Geburt und Wochenbett wünscht Ihnen Ihr Greenburst-Team.